Erhöre unsere Bitten um der Verdienst deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienst deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienst deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesus, Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen der anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kind der Liebe. Und allen deinen Segen gib. Amen. Amen.